Das Budget hat aber unabhängig von der Krisensituation schon beim Depot nicht der Realität entsprach. An der Budget war schon, wie ein Hai deponiert ging, als von der Regierung, war schon frisiert und hat all Schönheitskuren und Korrekturen, die das Budget kann machen, schon müssen über sich ergehen lassen, ihr die Regierung in Haina präsentieren kann, für ein einigermaßen an Gleichgewicht zu kriegen. Es war kein Budget, wie ein deponiert ging, den der Realität entsprach, kein Budget, den eine Vision hatte, dass die Vision der 7. Juni 2009, den Tag von den Wahlen, gewählt ging. Nachdem es Leute hier am Land über 4 Jahre von dieser Regierung geschöpft und zu Oder gelassen ging, soll der Law kurz führen an die größten Sozialaufbaubetriebe gehen, soll noch kurz führen die Wahlen, ein Wahlbudget präsentiert gehen, und Leute Leben gelassen gehen, dass alles Mist vergisst gehen, was an den nächsten 4 Jahren geschieht ist. In der Zwischenzeit wird die internationale Finanzkrise auch Lützeburg getroffen und mittlerweile auch die Realökonomie davon betroffen. Das Budget, das wir heute diskutieren, dürfen nicht mehr viel für nicht zu sagen, gar nicht mehr mit der Realität zu dienen. Mit gewisser Sicherheit kann ich heute sagen, dass das Einzige, was nach richtig und diesem Budget ausfährt, das sind, was im Deckel steht. Wenn in diesem Budget gibt, an der Nationalbibliothek ohne Kommentar aufgehen, dann können Sie sicher sein, dass dieses Budget von den Leuten bei Poesiealbungen klassiert gehen, wenn es nicht für darüber aufmerksam machen, dass es sich das Staatsbudget handelt. Wir sollen die Leute aber vorig sein, wie die Realität ist. Und die Regierung hat auch keinen Hintergrund, ohne dass sie das Budget ändert, so wie sie ein Budget abgesagt hat, Chiffren an das Budget gesagt hat, vor allem auf der Recette-Seite, mit einem Wachstum von 3%, hätte genauso gut können sagen, wir gehen davon aus, wenn der Wachstum nur 0% ist, dass wir dann nicht das Geld kriegen, dass wir nicht mehr so viel kriegen. Das wäre ein Arbeitsgewicht für Funktionär von einer Stunde am Ministerium, dann hätten sie gesagt, mit das hat die Regierung nicht gemäht, wollen sie einfach nicht die Leute, wollen vorig sagen, und so machen wir alles hier am Land nach am Butter wird. Aber wie soll der Staatsminister eigentlich im Regierungsprüfung, wir lassen den Last mal kommen. Wissen Leute am Land, weil die Regierung vergisst hat immer zu sagen, dass der Staat am Fonds seine Schulden nicht zurückbezieht. Der Staat möchte anbrennen am Prinzip auf 10 Jahre und da bezieht er nicht mehr Zinsen von den Anbrennen zurück, er bezieht nicht Kapital zurück. Am Schluss von den 10 Jahren muss dann Kapital an enger Kehr remboursiert gehen. Wir haben an den letzten Jahren regelmäßig Anbrennen abgeholt. Wir haben 2006 zum Beispiel zweimal 200 Millionen abgeholt. Die mussten am Prinzip die 400 Millionen 2016 zurückbezahlen. 2007 haben wir da 132 abgeholt, die müssen am Prinzip 2017 zurückbezahlen. 2008 haben wir 200, die müssen ursprünglich, und 2009 in der 200 am Budget, die müssen 2019 abgeholt gehen. Plus die 500 Millionen für die Fortis, die müssen 2018 zurückbezahlt gehen. Plus die 2 Milliarden, die wir an Fortis investiert tun, die 2013 müssten zurückbezahlt gehen. Wir sehen also, dass Teil viel Gelder engagiert zu gehen, wo die nächste Chambre, die nächste Generation am Fonds muss reden, für schon das Kapital muss dann integral zurückbezahlen. Hier ist eine Hypothek, ob die kommende Generationen gemäht die Weltregierung eben hier Anbrennen abhält und Kapital nicht zurückbezahlt, wir nehmen Zinsen zurückbezahlt. Khan schreibt das auch an ihrem Avis. Il s'ensuit que le budget des exercices à venir se trouve déjà fortement hypothéqué durch die heutige Situation. Ein weiterer Punkt, Herr Präsident, das ist der Halen von der Kaufkraft. Die Regierung möchte lohnen, wie wenn sie mit den Maßnahmen, die am Budget sind, an dem wir nächste Woche in Form von Gesetzen stimmen, die Leute der Kaufkraft erhalten. Richtig ist aber, dass die Regierung während den 4 letzten Jahren die Leute Kaufkraft geholt hat. Ich kann mich daran erinnern, all die Maßnahmen, die Indexmanipulation, hat die Leute Kaufkraft geholt. Die Desindexation von den Familienzulagen, hat die Leute Kaufkraft geholt. Verrickeln von den Rentenajustementen hat die Leute Kaufkraft verholt.
der Erhöhung von der Kotisationen von der Pflegeversicherung von 1 auf 1,4% hat die Leute Kaufkraft geholt. Die Erhöhung von der Autosteuer, massive Erhöhung von der Autosteuer, hat die Leute Kaufkraft geholt. Die Erhöhung auf die Akzise von Benzin und Petrol hat die Leute Kaufkraft geholt. Nicht Anpassung von der Steuertabelle und die Inflation hat die Leute Kaufkraft geholt. Wenn all die Sachen, der Erhöhung von der TVA, aber die Faktoren bei den Independenten, hat die Leute Kaufkraft geholt. Alles das, der Präsident, hat das Regierung gemacht, die hat die Leute also massiv Kaufkraft geholt, und sie sollen nicht kommen, als so, sie gibt die Leute hier Kaufkraft erhalten. Das, was die Regierung noch möchte, dass ein Teil von der Kaufkraft zurückgeht, die die Leute an den 4 ersten Jahren geholt. Richtig, dass das Leute schon während der Finanzkrise Männer konsumiert tun, weil sie Männer Kaufkraft hatten, die von dieser Regierung geholt, aber durch den Unterschied von der Krise nach logischerweise mehr vorsichtig gehen. Falsch als wenn die Regierung sieht, die Leute geben Steuererleichterungen gehen. Richtig als dass die Regierung die 3 ersten Jahre von dieser Legislaturperiode die Leute durch nicht aufpassen von der Steuertabelle und die Inflation Steuererhöhungen abgebunden und dann hat die Leute Kaufkraft geholt und durch die Steuerermäßigung, die wir machen, kriegen die Leute nicht mehr Kaufkraft, aber sie kriegen ein von den Steuererhöhungen, ein Teil von den Steuererhöhungen kriegen sie Lohnzweck. Wenn die Leute also hier im Land mehr Kaufkraft tun, dann ist an allererster Stelle die Schuld von dieser Regierung. Und dafür ist es keine Wohltat von der Regierung für die Leute zu erklären, sie kriegen die Steuererleichterung. Es ist einfach eine Korrektur von einer falschen Politik, die die Realökonomie viel kostet hat. Wie diese Regierung angetreten ist, du hattest hier im Land 11.327 Leute, die am Chômage waren, respektive an Beschäftigungsmaßnahmen. Heute haben wir 14.559 Leute, die in der Situation sind. Das sind 21,5% mehr, wie das war der Regierungsuntritt. Bei Regierungsuntritt hatten wir 6.945 Städte oder insgesamt 12.357 Personen, die am RMG waren. Heute haben wir da 7.510 Städte, das sind 7% mehr. Oder 14.252 Personen, das sind 14% mehr, die in RMG bezogen sind. Für das Regierung angetreten ist, hatten wir 12% von den Leuten, die an der Armutsgrenze waren, heute haben wir 14%, die unter der Armutsgrenze leiden. Für das Regierung angetreten ist, hatten wir Leute, die auf der Straße Strom hatten, wie wir so, hatten wir da 1500, wenn das Regierung abhält, haben wir da 2000. Das beweist die Entwicklung, die das Land an der Dota-Sache gemacht wird. Herr Präsident, für ein paar Wochen hat beim CSV-Kongress der Staatsminister gesagt, die CSV, das ist die Partei von den kleinen Leuten. Aber wenn wir von kleinen Leuten schwätzen, dann schwätzen wir nicht von denen von 1,70 Meter. Da schwätzen wir von denen Leuten, die am ähnlichsten Niveau vom Abkommen stehen. Da schwätzen wir von denen Leuten, die am Chômage sind, die RMG-Bezieher sind, die an der Armutsgrenze leiden, die auf der Straße leiden, die Familien, die länger ziehen, die mit ihrem Abkommen nicht mehr auskommen. Das sind für uns die kleinen Leute. Aber wenn die CSV sieht, sie wird Partei von den kleinen Leuten, dann kann ich nicht mehr sagen, Herr Präsident, dass die CSV recht hat, wenn sie das sieht. Weil nach keiner Partei hat Leute so klein kriegt, wie die CSV dann an den letzten 4 Jahren fertig bringt. Leute hier am Land, die brauchen just CSV zu wählen. Sie kriegen sie klein. Leute brauchen nicht mehr just CSV zu wählen. Sie kriegen sie klein. Wenn wir eigentlich eine Partei hier im Land hatten, die Leute klein kriegt, dann also CSV.